3번 답 볼게요. B에서 테니스를 다시 잘 치게 돼서 좋다라는 거에다가 상대방이 뭐라고 답을 하죠? 핀데 아웃 예정이었어. 네, 이걸 이제 감정을 담아 넣어서 한번 말해볼까요? 그 결과가 특별히 아니, 독일어로 조금 이렇게 독일어로 실제 상황에서 하게 되면 어떤 식으로 말할지 한번 들어보시죠. Ja, dieses Erlebnis finde ich auch besonders schön. 조금 왜냐면 이제 나중에 말하게 될 때 너무 기계적으로 말하면은 그게 이제 외운 것처럼 들리거나 저 사람이 하고 있는 말이 너무 부자연스러우니까 들을 때 아무래도 실제처럼 얘기하는 아주 좋게 들리거든요. 그래서 지금부터 읽을 때도 살짝 그런 톤이나 이렇게 업다운 하는 거를 맞춰서 하면 좋을 것 같아요. C 제가 읽으면 거기에 대한 답 해주세요. Ich habe gestern mal wieder Titanic gesehen. Wenn Leonardo DiCaprio im Film stirbt, muss ich immer weinen. Das kann ich gut nachempfinden. Das berührt mich auch jedes Mal sehr. 네, berühren이 뭐죠? 감동하다. 맞습니다. 내 잠바 주머니에 50유로를 찾았어. 거기다가 언젠가 실수로 뒀나봐. Toll. Das ist mir auch schon passiert. 나한테도 그런 일이 있었어. 가방 이제 선물 받았다고 보여주죠. Super. Darin hätte ich mich auch sehr gefreut. 여기서 hätte gefreut 이렇게 나오니까 어떤 뜻이 되죠? 내가 그거를 나도 그거를 좀 가져가 기쁠 텐데. 거기에 대해서 나도 기뻐했을 거야. 그러니까 나도 너 같은 상황이면 정말 좋았겠다. 그러니까 질투하는 것보다 그냥 너 참 기뻐하네. 나도 그런 상황이었으면 참 기뻤을 거야. 그런 말이에요. 그냥 공감에 가까운 거죠. (6번) 볼까요? 다음 페이지로 넘어갈게요. 자, 여기서는 nachdem이라는 프레포지션을 사용하면서 이제 과거의 구별을 주는 거예요. 뭐뭐 한 후에 뭐뭐가 일어났다 라는 얘기했을 때 둘 다 과거에 일어났었지만 하나가 조금 더 과거에 있는 거잖아요. 그쵸? 그래서 그걸 어떻게 하는지 볼까요? Nachdem wir gingen wir in eine andere Bar. 우리가 개선한 후에 또 다른 바에 갔다. 다음 문장은요. 일 끝나고 집에 도착하고 나서 그는 신문을 읽었다. 자, 그러면은 조금 더 최근에 있었던 과거를 지금 뭐로 표현해요? 프레테리움으로 표현을 하죠. 뭐뭐한 후에 바에 갔다. ging. 뭐뭐한 후에 신문을 읽었다. las. 그 전에 예전에 일어났었던 일을 뭐라고 할까요? pp로 하시면 돼요. bezahlt hatten bezahlt. 그 다음에 gekommen, war gekommen. 그러니까 bin gekommen, haben bezahlt가 아니라 그 sein이랑 haben도
과거를 사용하는 거죠. hatten하고 war. sein과 haben의 프레테리움을 사용을 해서요. 이거를 뭐라고 하냐면요. plusquamperfect. perfect beside 그 comment 이 부분 perfect지만 hatten하고 war는 프레테리움 형식을 써서 plusquamperfect를 완성을 합니다. 7번 볼게요. Wir wanderten 3 Tage lang. 우리는 3일 동안 걸었다. Wir erholten uns an einem See. 어떤 호숫가에서 휴식을 가졌다. 그러면은 3일 동안 걷고 나서 휴식을 했다죠. 그럼 3일 동안 걸었다. 좀 더 예전 과거는 plusquamperfect를 응용하고 erholten 휴식했다. 최근에 있었던 일은 프레테리움 그냥 그대로 유지를 하는 거죠. 그래서 플러스크람 프레텔 그거는 과거 완료예요. 과거 플러스 PP. 한국어로 뭔지 똑같이 과거를 쓰면 안 돼요? 과거에 한 일 후에 과거 차이를 두는 거죠. 차이. 더 예전에 예전 있었던 거를 일이랑 최근에 과거. 있었던 과거랑 그거를 한국에선 그게 없나? 그러네요. 딱히 안 하죠 한국어로. 근데 실제가 약간 예전에 대표님이 그 완료 현재하고 현재 완료의 그 차이는 완료는 끝났는데 만약에 과거는 과거에 완전히 끝나버린 거고 과거 완료는 과거에 끝났는데 그 과거까지 아무튼 지금까지 최근까지 영향을 주는 거라고 했는데 plusquamperfect는 과거 시제에다가 PP를 쓰니까 그러니까 이제 한국말로 하면 아직 과거 완료 같은 그런 느낌. plusquamperfect는 현재에 영향을 주는 거예요. 현재 네. 그러니까 과거에 영향을 주는 거죠. 네. 맞아요. 근데 과거 시제 과거나 과거 완료를 쓰는 거는 말하는 사람 마음이라고 했어. 그걸 기억나네. 화자의 마음이라고 했어. 마음대로 쓸 수 있다고. 모르는 사람들 그때 말씀하실 때 그렇게 표현하셨어요. 맞아요. 그리고 평상시에 하느냐, 그 다음에 그때만 그렇게 했었던 거냐, 한 번 있었던 일을 평상시에 하느냐, 이제 그거에서도 조금 갈리고 참. 근데 아무튼 여기서는 복잡한데, 네. 네. 여기서 이제 말하는 들어가는 거는 거는 조금 더 그거 뭐뭐 한 후에 그러니까 네. 그게 먼저 일어난 거랑 이제 그냥 과거 시대면 좀 더 나중에 그 과거인데 그 나중에 일어난 맞아요. 그 과거보다 더 과거인 거. 그래서 위에 6번에는 이제 nachdem으로 시작을 하지만 같은 경우는 nachdem이 문장 컴마 뒤에 오게끔 돼 있어서 그 어떤 게 먼저 왔는지 어떤 게 그 후에 일어났는지 그 헷갈리지 않도록 주의하시고요. 어쨌든 nachdem이랑 붙어 있는 내용이 좀 더 예전 이야기죠. plusquamperfect를 써야 되는. B. Wir haben das Fußballturnier gewonnen. 우리는 그 축구 대회를 이겼어. Wir haben die ganze Nacht gefeiert. 밤새 파티를 했다. Fußballturnier를 이기고 나서 파티를 한 거죠. 그러니까 어떻게 될까요? Nachdem wir das Fußballturnier gewonnen
하튼 네. haben wir die ganze Nacht gefeiert. 네, 맞습니다. Haben wir die ganze Nacht gefeiert. C. Ich lief einen Marathon. 나는 마라톤을 뛰었어. Meine Füße taten zwei Tage lang weh. 나의 발이 이틀 동안 아팠어. 마라톤 뛴 후에 발이 아팠던 거죠? Meine Füße taten zwei Tage lang 타는 weh, 왜 nachdem ich einen Marathon gelaufen war. 맞아요. 라우프는 sein 동사랑 와야 되니까 war, gelaufen war 이렇게 하시면 됩니다. 이제 ich habe das Tennisspiel verloren. 나는 그 테니스 게임에서 졌어. Ich bin traurig nach Hause gegangen. 슬프게 집에 돌아갔어. Nachdem ich das Tennisspiel 뼈를 그대로 써보면 네. 뼈를 hatte 네. bin ich traurig nach Hause gegangen. 맞습니다. bin ich traurig nach Hause. 8번은 조금 시간이 걸리는 거예요. 이거 순서를 마치고 나서 여기에 주어진 내용을 가지고 이제 문장을 써야 되는데 잠시 놔두고 8번으로 가보겠습니다. Nummer 1 보시면 hören Sie den Beginn einer Radiosendung 라디오 프로그램의 시작 도입부를 듣고 und beantworten Sie die Fragen 질문에 답을 하세요. Was ist das Thema der Sendung? 프로그램의 테마는 무엇인가요? Hören Sie in der Umfrage eine oder mehrere Personen? umfrage가 인터뷰 설문조사에 한 명 혹은 여러 명 들리시나요? Lektion 11. Training hören. Übung 1. Guten Tag, liebe Hörerinnen und Hörer. Herzlich willkommen zu unserer Sendung Unterwegs. Haben Sie sich heute schon über etwas gefreut? Wann waren Sie eigentlich zuletzt so richtig glücklich? Und was bedeutet Glück überhaupt? Unser Reporter von Unterwegs hat sich auf die Suche nach dem Glück gemacht. Er hat Menschen, die er zufällig in der Stadt getroffen hat, über ihre Glücksmomente gefragt. 자, 여기서 들어보시면은 내용 혹시 이해하셨어요? 일단 설문조사를 한다고 했는데 뭐에 대한 설문조사죠? 어떤 명사가 들리셨어요? 까먹었어. Lektion 11. Training hören. Übung 1. Guten Tag, liebe Hörerinnen und Hörer. Herzlich willkommen zu unserer Sendung Unterwegs. Haben Sie sich heute schon über etwas gefreut? Wann waren Sie eigentlich zuletzt so richtig glücklich? glücklich. 최근에 언제 정말로 행복했었냐?
Und was bedeutet Glück überhaupt? 그리고 행복이라는 거 뜻 자체가 무엇인지. Unsere 자, 그리고 몇 명한테 물어봤는지, 한 명한테 물어봤나요? 여러 명한테 물어봤나요? Porter von unterwegs hat sich auf die Suche nach dem Glück gemacht. Er hat Menschen, die er zufällig in der Stadt getroffen hat, über ihre Glücksmomente gefragt. 몇 명한테 물어봤다고요? 한 명이래요? 멘션. Menschen, mehrere Leute죠. 그래서 그것만 이제 알고 2번 어떤 설문조사에 참가한 사람들 중에 이제 총 5명이 있는 건데 그 사람마다 어떤 사람인지 제일 어울리는 문장에 해당되는 문장의 X표자를 하라고 써져 있어요. Markieren Sie wichtige Wörter in den Sätzen. 그러니까 여기서 말하는 게 뭐예요? 중요한 단어들을 표시를 해라. 시험을 보게 되면은 이런 문제가 나올 거 아니에요. 그때 듣기 할 때 내가 뭘 들어야 되는지 잘 표시 이제 해놓으라고 여기 써주는 거고요. 그 다음에 젠동 라디오를 들어라. 어떤 문장이 어떤 참가자와 어울리는지 X표자를 해주세요. 자, 제일 중요한 단어, 첫 번째 문장에 있는 제일 중요한 단어는 ein Paar죠. 한 쌍. 다음 문장에는 뭐가 있을까요? Fußball ist mein Leben. 축구는 나의 삶이야. 축구, 그게 중요한 단어죠. Zimmer gefunden, 방을 찾았어. Zimmer. Natur ist für mich das Schönste. 자연이 나에겐 제일 아름다운 것이야. 자연. Die kleinen Dinge im Leben sind wichtig. 삶의 조그만 것들이 중요해라는 뜻이죠. Übung 2 und 3. Ach ja, ich habe monatelang hier in Berlin ein Zimmer in einer WG gesucht. Ich hatte mir schon mindestens 20 Zimmer angeschaut, aber ohne Erfolg. Es war wirklich hoffnungslos. Als ich eines Tages mal wieder mit der U-Bahn fuhr, fand ich auf dem Platz neben mir eine Zeitung mit Wohnungsanzeigen. Die habe ich mir angeschaut. Da lächelt mich eine sympathische junge Frau an und fragte mich, ob ich ein Zimmer suche. Sie erzählte mir, dass in ihrer WG ein Zimmer frei ist. Ich habe das Zimmer gleich besichtigt und jetzt wohne ich schon ein halbes Jahr dort. Mein Zimmer ist total schön und meine Mitbewohnerin und ich verstehen uns super. Mein schönster Glücksmoment war im letzten Urlaub. Wir wollten am Meer campen und weil es keinen Campingplatz in der Nähe gab, haben wir einfach an einem einsamen Strand geschlafen. Das Zelt haben wir gar nicht aufgebaut. In der Nacht konnte ich den Sternenhimmel sehen und das Rauschen vom Meer hören. Am Morgen wurden wir von der Sonne geweckt. Das war wunderschön. 세 번째 사람이죠. Ich weiß nicht. Also Glück, das sind für mich die einfachen Dinge im Alltag. Wenn ich aufwache und die Sonne mir ins Gesicht scheint. Wenn mich ein lieber Mensch anlächelt. Oder wenn meine Kinder ein Bild malen und es mir dann ganz stolz zeigen. Solche Momente finde ich sehr schön. Das ist für mich Glück. Es muss nicht der Lottogewinn oder irgendetwas Großes sein. Ich arbeite in einem Supermarkt. Die meisten von unseren Kunden sind sehr nett, sie grüßen und sind höflich. Eine hübsche junge Frau fand ich aber immer besonders sympathisch. An einem Samstagabend, kurz vor Ladenschluss, stand sie mal wieder bei mir an der Kassa. Nachdem ich schon alles in die Kassa getippt hatte, bemerkte sie, dass sie ihre Geldbörse vergessen hatte. Die Situation war ihr ziemlich unangenehm.
Da habe ich ihr angeboten, ihren Einkauf von meinem eigenen Geld zu zahlen. Sie sollte mir das Geld dann am Montag bringen. Aus irgendeinem Grund habe ich ihr vertraut. Und tatsächlich brachte sie mir das Geld gleich am nächsten Montag. Sie hat mich dann zum Essen eingeladen. Und heute sind wir ein Paar. Also, ich bin Fußballfan und Glück, das ist für mich, wenn Borussia Dortmund gewinnt. Ich schaue mir die Spiele meistens in einer Kneipe an. Das ist lustiger, als alleine zu Hause vor dem Fernseher zu sitzen. Und wenn Dortmund gewinnt, dann feiern alle zusammen auf der Straße. So wie letztes Jahr, als Borussia deutscher Meister geworden ist. Wir haben die ganze Nacht gefeiert. Das war toll. 여섯 명이었지. 5명이었어요. 제가 세 번째라고 한 게 지나간 사람이 세 번째가 아니라 이제 얘기할 사람이 세 번째라는 얘기였는데 혹시 그것 때문에 그러셨나요? 일단 1번 답은 뭐죠? 찐무 개품. 네. 2번이요? 나트리스 표미스타. 3번이요? 디클라이닝. 네. 그리고 5번은 당연히 Fußball ist mein Leben이죠. 하나하나는 이거는 대충 이거는 맞아. 단어가 들리니까. 그러면은 이건 일단 다 맞으셨으니까 한 번 더 듣고 3번을 풀어주세요. 이런 거 못해. 그러고 나서 그 뜻을 하나하나 제가 다시 듣고서 해드릴게요. B부터 A까지 읽는 시간을 갖고 읽으신 후에 저한테 알려주세요. 다시 들어드리겠습니다. Übung 2 und 3. Ach ja, ich habe monatelang hier in Berlin ein Zimmer in einer WG gesucht. Ich hatte mir schon mindestens 20 Zimmer angeschaut, aber ohne Erfolg. Es war wirklich hoffnungslos. Als ich eines Tages mal wieder mit der U-Bahn fuhr, fand ich auf dem Platz neben mir eine Zeitung mit Wohnungsanzeigen. Die habe ich mir angeschaut. Da lächelt mich eine sympathische junge Frau an und fragte mich, ob ich ein Zimmer suche. Sie erzählte mir, dass in ihrer WG ein Zimmer frei ist. Ich habe das Zimmer gleich besichtigt und jetzt wohne ich schon ein halbes Jahr dort. Mein Zimmer ist total schön und meine Mitbewohnerin und ich verstehen uns super. Mein schönster Glücksmoment war im letzten Urlaub. Wir wollten am Meer campen und weil es keinen Campingplatz in der Nähe gab, haben wir einfach an einem einsamen Strand geschlafen. Das Zelt haben wir gar nicht aufgebaut. In der Nacht konnte ich den Sternenhimmel sehen und das Rauschen vom Meer hören. Am Morgen wurden wir von der Sonne geweckt. Das war wunderschön. Ich weiß nicht. Also Glück, das sind für mich die einfachen Dinge im Alltag. Wenn ich aufwache und die Sonne mir ins Gesicht scheint. Wenn mich ein lieber Mensch anlächelt. Oder wenn meine Kinder ein Bild malen und es mir dann ganz stolz zeigen. Solche Momente finde ich sehr schön. Das ist für mich Glück. Es muss nicht der Lottogewinn oder irgendetwas Großes sein. Ich arbeite in einem Supermarkt. Die meisten von unseren Kunden sind sehr nett, sie grüßen und sind höflich. Eine hübsche junge Frau fand ich aber immer besonders sympathisch. An einem Samstagabend, kurz vor Ladenschluss, stand sie mal wieder bei mir an der Kasse.
Nachdem ich schon alles in die Kassa getippt hatte, bemerkte sie, dass sie ihre Geldbörse vergessen hatte. Die Situation war ihr ziemlich unangenehm. Da habe ich ihr angeboten, ihren Einkauf von meinem eigenen Geld zu zahlen. Sie sollte mir das Geld dann am Montag bringen. Aus irgendeinem Grund habe ich ihr vertraut. Und tatsächlich brachte sie mir das Geld gleich am nächsten Montag. Sie hat mich dann zum Essen eingeladen. Und heute sind wir ein Paar. Also, ich bin Fußballfan und Glück, das ist für mich, wenn Borussia Dortmund gewinnt. Ich schaue mir die Spiele meistens in einer Kneipe an. Das ist lustiger, als alleine zu Hause vor dem Fernseher zu sitzen. Und wenn Dortmund gewinnt, dann feiern alle zusammen auf der Straße. So wie letztes Jahr, als Borussia deutscher Meister geworden ist. Wir haben die ganze Nacht gefeiert. Das war toll. 네, 어떠셨어요? 자, B의 답은 뭐였죠? Der Sprecher hat in einem Zelt am Meer übernachtet. 바닷가에서 텐트에서 잠을 지냈다. 이건 파일치입니다. 텐트 아까 나오던데 아까 텐트 없이 그냥 잤다. 혹시는 안 되겠지. 니시트 뭐 이런 게 잘 안 되겠지. 다시 한번 돌려서 들어보도록 할게요. C. Die Sprecherin genießt schöne Momente im Alltag. 일상의 아름다운 순간들을 즐긴다. 네? 니시트. 네, 맞아요. 왜냐하면 이 사람이 die kleinen Dinge im Leben sind wichtig. 잠시만. 네, 맞아요. 그 사람 맞죠? 네. 근데 왜 이렇게 말할 때는 이제 주제는 이렇게 놓고 우울한 느낌으로 말하지? 차분한 거 아닐까요? 그냥 이제 자기 삶이 우울한데 이런 작은 것들이 중요한 걸 이제 느끼면서 말하는 것처럼 막 들려요. 저는 선생님도 그렇게 느끼지 않았어요? 다시 한번 들어봐야 될 것 같아요. 집중. 아니 근데 이제 저희는 이제 잘 하나하나 말하는 게 막 빨리빨리 해석이 안 되니까 네. 그냥 딱 느끼만 봤어요. 한번 다시 들어보면서 생각해봐야 될 것 같아요. 그다음에 D. Der Sprecher hat sich in eine sympathische Kundin verliebt, die ihm Geld geliehen hat. 리스트. fals해요. 그에게 돈을 빌려준 상냥한 손님에게 사랑에 빠졌다. falsch. E. Der Sprecher feiert gern zu Hause, wenn seine Fußballmannschaft gewinnt. 그의 그 축구팀이 이기면은 집에서 자주 파티를 한다. 리스트. 이거 falsch예요. 다시 한번 들어보겠습니다. Übung 2 und 3. Ach ja, ich habe monatelang hier in Berlin ein Zimmer in einer WG gesucht. Ich hatte mir schon mindestens 20 Zimmer angeschaut, aber ohne Erfolg. Es war wirklich hoffnungslos. Als ich eines Tages mal wieder mit der U-Bahn fuhr, fand ich auf dem Platz neben mir... 잠시만요. 이거 맞나요? 아니죠? 아 이거 맞네. Übung 2 und 3. Ach ja, ich habe monatelang hier in Berlin ein Zimmer in einer WG gesucht. 나는 베개에서
Wege가 뭐야? Wohngemeinschaf트죠. Wohngemeinschaf트에서 필요한 방 하나를 몇 달 동안 monatelang 찾고 있었다. Ich hatte mir schon mindestens 20 Zimmer angeschaut. 무슨 뜻이에요? 적어도 방 20개를 벌써 봤다죠. Aber ohne Erfolg. Erfolg은 성공, ohne Erfolg. 하지만 다 실패였다. Es war wirklich hoffnungslos. Hoffnung은 희망이죠. Los는 없는 것. 그 los랑 그 los랑 아니에요. 아, 제가 말하는 그거예요. 아까 los는 네. 이거는 시작하자라는 거고 hoffnungslos 하면은 희망이 없는 거. Als ich eines Tages mal wieder mit der U-Bahn fuhr, fand ich auf dem Platz neben mir eine Zeitung mit Wohnungsanzeigen. 우반을 타고 가던 길에 플라츠 neben mir 내 옆자리에 안사이드 광고 집에 대한 광고를 봤다. Die habe ich mir angeschaut. 난 그거를 바라봤다. Da lächelt mich eine sympathische junge Frau an und fragte mich, ob ich ein Zimmer suche. 그때 어떤 젊은 여자가 나를 상냥하게 바라보면서 ob ich eine Zimmer brauche, 내가 방이 필요하는지 물어봤다. Sie erzählte mir, dass in ihrer WG ein Zimmer frei ist. Sie erzählte mir, dass in ihrer WG ein Zimmer frei ist. 그녀의 Wohngemeinschaft에 방이 하나 비어 있었다고 얘기를 했다. Ich habe das Zimmer gleich besichtigt und jetzt wohne ich schon ein halbes Jahr dort. 무슨 뜻이죠? Besichtigt. besichtigen인 거죠. 보통 관람하다라고 쓰는 거는 방을 바꾼 반년, ein halbes Jahr dort, 반년 동안 그곳에서 머물렀다. Mein Zimmer ist total schön und meine Mitbewohnerin und ich verstehen uns super. 방이 예쁘고 total schön, 그리고 같이 사는 사람이랑 잘 대화가 된다. Mein schönster Glücksmoment war im letzten Urlaub. Wir wollten am Meer campen.